Wir drehen die Zeit musikalisch einfach mal um 50, 60 Jahre zurück. Und danach ist mir denn erst aufgefallen, worauf ich mich eingelassen habe. Weil ich war da noch gar nicht geboren. Aber nichtsdestotrotz habe ich mich angesetzt und habe jetzt einfach mal so ein paar zielten Verschlage aus der Zeit rausgesucht. Und was für die gute Laune habe ich nachher auch noch mitgebracht. Also wenn ihr eure Lachmuskeln mitgebracht habt, dann könnten wir die auch noch zum Einsatz bringen. Die Frage ist, ob ihr das wollt. Also ihr wollt nicht nur alte Sülze hören, ne? Nein, und ich bin jetzt auch nicht ganz in die 30er Jahre gegangen. Weil ich gedacht habe, na, 30er Jahre, 20 müssen die Show gewesen sein, bevor die überhaupt noch nicht registriert haben. Das sind wir schon ganz schönstück über 100. Ich wünsche uns allen, dass wir so alt werden, aber das war für mich musikalisch ein bisschen schwierig. Aber so, 40er bis 60er habe ich was gefunden. Und damit starten wir jetzt mal. Also ein ganz bekannter Titel damals entstand durch unseren Freund Robby. Von dem habe ich ja so ein paar Stücke gefunden. Meine Bekannten, die alle so aus den Jahren stammen, die sagten, den musst du bringen, das geht mir ja mal. Also habe ich gleich drei, vier von ihm rausgesucht. Aber das kommt ja jetzt so nach und nach. Vielleicht erkennt das ja noch jemand. Und das kommt ja jetzt so nach und nach. Ich arbeite heute hinaus, habe keinen Freund mehr und kein Zuhause. Denn ein Lamm, wir sind froh, scheint aber zu sagen, die Sonne nur. Denn ein Mädchen, das bringt mich so, kann nichts bei mir sein. Wenn ich zu ihr war, steht's dabei. Er war mein Freund und sie war mir froh. Doch er sagte kein Wort davon, dass er sie nicht so lange scho. Denn ein Lamm, wir sind froh, scheint aber zu sagen, die Sonne nur. Denn ein Mädchen, das bringt mich so, kann nichts bei mir sein.